Havidere und schön, dass ihr wieder da seid zur Mittwochsfolge The Forest. Und heuer haben wir ein bissel was Besonderes vor. Ich sag zwar noch nicht was, aber das wird schon. Wir brauchen jetzt erstmal was zum Fressen, so wie mir das anschaut. Haben wir da noch was? Da haben wir auch noch was. Dann brauchen wir mehr Wasser in unserem Water Collector. Nö, da haben wir nix. Was ist denn das? Ein Mini-Busch. Interessant. Da ist auch noch ein Mini-Ding gewesen. Laufen wir da hinten rein. Können wir da noch Steine oder so, gell? Kann ich unterm Weg mal wieder ein paar aufsammeln. Schaut's mit Federn aus? Haben wir auch wieder, gell? Jawohl. Da können wir so einen ganzen Baum voll Federn bauen. Ja, mal ganz cool. Einpflanzen haben wir nix. Aloe Vera lassen wir jetzt erstmal ein bissel wachsen. Dass ich einfach das Gefühl hab, wir haben da Ding. So, was braucht man jetzt? Das. Eins, zwei, drei, vier, fünf. Eins, nein, braucht man einfach bloß. Eins, fünf, okay. Na. Ah, wir haben keinen Alkohol mehr. Dann kann's eh nicht gehen. Dann macht man's anders. Eins, zwei, drei, vier. Hä? Jetzt halt. Hey, schau mal, das schaut genauso aus wie Blaubeeren, gell? Die da dort. Kombine. Kombine mit denen. Dann macht man nochmal ein. Eins, zwei, drei, vier, fünf. Ja, halt das. Jetzt haben wir den noch ernsthaft vergessen, oder? Fuck. Braucht man Alkohol? Müssen wir aber in die Höhle runter. Da kann man mal wieder hinschauen, gell? Aber ich möcht als erstes noch was anderes machen. Eins, zwei, drei, vier, fünf. Dann eins, zwei, drei, vier, fünf. Das waren vier. Braucht man nur einen. Upp. Eins, zwei, drei, vier, fünf. Das waren jetzt die ersten. Eins, zwei, drei, vier, fünf. Geht's noch was? Eins, zwei, drei, vier, fünf. Geht's immer noch was? Eins, zwei, drei, vier, fünf. Immer noch, wie viel denn nur? 50 Arrows haben wir jetzt halt. What the fuck? Na, so war das, gell? Oh, geht. Und noch Molotow war das, glaub ich. Ja, super. Ja, ist jetzt wurscht, das macht man jetzt anders. Ah, das regelt man anders. Wir haben nämlich heut vor, den Mutanten, der wo da hinten ist, zu killen. Ganz einfach, weil der mir auf den Sack geht. Den wir den halt auf Zeiten bringen. Den bringen wir halt ums Eck und dann haben wir hoffentlich vorerst mal ein bissel Ruhe. Vielleicht können wir dann noch in die Höhle gehen. Ach, wir könnten mal schnell unserer Axt wieder ein bissel an Stoff gönnen. Das ist mir grad mal so eingefallen. Vielleicht auch mal ganz nice. So. Dann gucken wir mal. Ich hab nämlich keine Ahnung, wo der ist. Okay, eins ist nicht belegt. Da kann man mal schnell das und das machen. Auf eins. Gut. Dann nehmen wir, toll, das wollte ich. Aha, gut, dass ich. Er müsste da hinten irgendwo rumlungern. Zelten wir uns mal ein bissel dort auf. Schauen wir mal. Monster sind natürlich angeschalten, wie immer in der Aufnahme. Ich hab eh gar keine Zeit gehabt, dass ich irgendwie Ding vorab irgendwie was mach. Also entweder mir kümmern den jetzt oder mir gehn in die Höhle. Das is eine von de zwo Möglichkeiten, was mir grad haben. Aber ich hör den aa grad net. Das is mir grad so aufgefallen. Ich kann gar kee Sticks mehr aufnehmen, gell? Wo is er denn? Is er halt net da, oder was? Kann ja eigentlich sei, dass er net da is. Oh, die Vögel. Die nerven mich bloß, ey. Ah, da hinten rennt er rum. Den hörst schon von da aus. Ach du Scheiße. Das is so ein fetter Unterarmtyp, oder? Tatsach. Ach du Kacke, es sind ja zwo. Also langsam wird's echt problematisch da bei uns. Das is echt net so gut, was ich da gesehen hab. Ich glaub, das wird doch ein bissel eine Planänderung. Wir kommen nämlich in die Höhle so aa net rein, wenn die da dort sind. Da müssen wir erst ein paar Fallen dort aufstellen. Eine Mauer ziehen. Das hätt ich jetzt net gemeint, ich denk, dass das einer is. Mit zwo kann ich jetzt net umgehen. So weit bin ich noch net. So weit mental bin ich noch net vorbereitet. Vor allem ging so, hä? Ich glaub, ich war kein neuer Eintrag im Bihi. Weil gekämpft haben wir net mit einer. Na. Hallo? Gekämpft haben wir net. Also weiß ich aa net, wie ich damit umgehen muss. Oh Mann. Ich denk, das wird jetzt so ein easy fight ein bissel. Net so, die zwo so fette Viecher, hey. Mit dem hab ich jetzt net gerechnet. Ich glaub, den Fetten, den können wir gar net so easy besiegen. Da braucht man schon Feuerpfeile. Ich glaub, da muss ich doch offline mal ein bissel Alkohol besorgen. Mann. Hätt ich jetzt schon gern gemacht. Ja, aber doch weiter herunten jetzt is einer von denen. Ich glaub, der is weiter herum. Ja. Einer is viel weiter herum. Also getroffen haben wir auf alle Fälle. Ich weiß bloß net, wie effektiv das is. Bei so einem Mutanten. Oh, Alter, ey. Ich glaub, gegen den können wir uns aa net stark wehren. Der is jetzt irgendwo da oben. Die kommen immer näher daher. Der Oma rennt jetzt rum. Ich glaab, der eine, der wo so schreit, das is, glaab ich, der arm Typ. Und der, wo so trampelt, das is das fette Viech da. Ich kann das null eischätzen. Is da hinten so eins? Ah, net, gell? Jetzt gucken wir mal. Schauen wir, dass wir noch weiter hinten kommen. Ach du Kacke, das sind zwei. Ach du Kacke. Ich hoff mal, dass die da net runnerkommen. Ach du Kacke, das is schlecht. Na, hey, er is ja net gegangen. Ach du Kacke. Oh Mann, wenn die jetzt da schon rumlaufen. Okay, dann das doch die zwei. Da schau her, das is so einer. Genau das, was ich gemeint hab. Ha. Ach du Kacke, der kommt ja doch auf. Jö. Ach du Kacke. Wie kommt man denn auf so eine Idee, bitte? Halt mal, hab ich Ding aus? Ich hoff mal, dass ich's aus hab. Ja, gut. Ich kann denen nix tun, gell? Na. Der hat einfach mit einem Schlag einen Baum abgeholzt. Das is jetzt schon irgendwie ein bissel hardcore. Da hinten rennt er ja. Dustin, bleib halt da, Dicker. Also es is der Fette, der wo so trampelt. No. Ja, dann macht man das natürlich anders. Jetzt halt. Jetzt hammer natürlich fast gar nix mehr. Oha. Uah. What? Möchtst mich jetzt verarschen? Is jetzt unten aa noch einer oder was? Was? Do unten muss aa noch einer sei. Ich seh den grad gar net. Nee. Des gibt's net. Hä? Ach, der brennt net. Ja, weil's regnet. Der Drecksregen schon wieder. Do müssen mer wieder Giftpfeile machen. Jetzt. Genau. Arrows. Also Giftpfeile auf alle Fälle besser gegen die Viecher. Weiter, do müssen mer noch umequippen. Giftpfeile. Der Dicke do oben, der gehört eigentlich aa noch. Jawohl. Ha, des is owwigefallen. Der kleine Dicke. Wo is denn der andere eigentlich? Do muss noch einer sei. Is mir grad so aufgefallen. Ah ja, do is der. Bam. Jawohl. Ich hab des Gefühl, do sin ganz zwei so Dicke. Do noch viel mehr, oder was? Ach du Kacke. Also es sin zwei Seeherne noch do. Der is noch do. Der is noch do. Ah ja. Ey, des is einmal richtig geil von do aus. Do macht des so richtig Spaß. Mir is grad aufgefallen, mir können jetzt Molotovs werfen. Die müssen mer, glaub ich, extra auswählen, gell? Oh, mir haben bloß noch drei. Dann sollten's besser treffen, gell? Wait, des war die falsche Tasten. Oh. Ich seh mein Ding net. Wo is er? Okay, so weit komm ich net. Nein! Genau auf ihn geworfen. Okay, der is down. Der rennt die ganze Zeit um mich rundum. schon verarschen, oder? Wo bist denn? Jetzt lebt der immer noch. Jetzt rennt er gleich wieder rundum. Das hört sich irgendwie anders so. Boing. Mir haben keine Pfeile mehr. Mir haben auch keine Sticks mehr. Da können wir bloß noch zuschauen, wie er rundum rennt. Okay, die haben auf alle Fälle da. Das ist schon mal interessant. Brauchen wir kurz mal Sticks. Ich hoff mal, dass der da nicht raufkommt. Dass mir grad mal so in den Sinn kommen. Dann hätten wir ein bissel ein Problem, wenn der da raufkommt. Ich hoff, dass der jetzt auch nicht da wegkommt. Wenn ich da jetzt mal kurz raufgehe. Wie war das mit All? Das war, glaub ich, entweder war's das oder es war das. So war's. Gut. Remove all. Außer. Jetzt hat er nachgeladen. Jawohl, jetzt komm. Ich hoff, dass der noch da ist. Dicker. Ja, er ist noch da. Da bist ja. No. No. Magst jetzt nimmer zu mir? Hi. Das ist immer noch so geil. Einmal kurz warten, bitte. Oh, hey, jetzt rennt er wieder. Der ist echt ein schwieriger Kollege, hey. Ich glaub, wir brauchen neue Giftpfeile. Oh wow, wir haben noch so viele Pfeile. Eins, zwei, drei, vier. Normalerweise müssten die auch umbringen, oder? Komm, stirb jetzt. Stirb, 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 stirb. Wo bist denn du überhaupt? Jawohl. So mögen wir das. Der haben wir Kuh wieder weg. Ich hoff, dass jetzt keiner kommt. Die ganzen Pfeile hätt ich gern wieder. Ah, von denen zwei Kollegen. Okay, der ist nimmer da. Der andere Dick ist, glaub ich, auch nimmer da. Die haben, glaub ich, beide schon despawned jetzt. Wenn der jetzt so lang braucht hat, aber ist egal. So, dann gehen wir auf wieder. Hopp, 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 hopp. Okay, jetzt wissen wir das wenigstens. Also, jetzt waren aber zweimal die da, gell? Die waren doppelt da. Das ist auch mal cool. Ja gut, also, wenn's euch gefallen hat, dann lasst ein Abo da. Wir sehen uns dann am Freitag wieder zur Abschlussfolge von der Woche. Und ich wünsch euch noch eine schöne Woche und ansonsten sehen wir uns bei was anderem. Also, hawidere.